Vorbereitungen für die wohl gefährlichste Reise ihres Lebens. Eva und Reza wollen zu ihrem Baby. Der Junge wurde in Kiew geboren, von einer Leihmutter. Einen Tag später beginnt der Krieg. In den frühen Morgenstunden schießt die russische Armee erste Raketen auf die Ukraine ab. Es gibt Tote. Während Hunderttausende aus dem Land fliehen, müssen die Eltern ins Landesinnere, wenn sie ihren Sohn holen wollen. Es ist eine Reise in den Krieg. Jeden Tag neue Nachrichten. Und wie ich jetzt Nachrichten anschaue, die Situation ist schlimmer, eigentlich ne? dramatisch, ja. Also wenn, dann müssen wir uns auch beeilen, langsam hinzufahren und Ja, aber versuchen, wie kommen etwas wir zu nach erledigen. Kiew? Wie kommen wir da rein? Das ist für normale eigentlich Personen sehr schwierig, da reinzugehen. Eva und Reza sitzen zu Hause fest, während die russischen Truppen Kiew bombardieren. Seit knapp 2 Wochen kreisen unaufhörlich ihre Gedanken. Wird alles gut werden. Wie geht es ihrem Baby? Ich hoffe das Beste. Er ist so weit von uns entfernt und wir möchten gern, dass er bei uns ist, schnell wie möglich. Ja, wir haben schon alles vorbereitet und eigentlich das Bettchen ist leer und ich will mich. Ich habe so lange auf das Kind gewartet und jetzt ist dieser Krieg. Oh Gott. Die Sirenen heulen mehrfach am Tag. Auch Einkaufszentren und Wohnhäuser werden in Kiew beschossen. Die russischen Truppen drohen, die Hauptstadt einzukesseln. Mittendrin im Krieg 1 Dutzend Leihmutteragenturen, darunter Biotexcom. Jedes Jahr werden in der Ukraine mindestens 2000 Kinder von Leihmüttern geboren. Trotz Krieg, das Geschäft geht weiter, beruhigt Sprecherin Maria Holumbowska. Also wir machen jetzt, was in unserer Macht ist, was wir imstande sind zu machen. Ja, das heißt, die Kinder werden betreut, versorgt, die Leihmütter gebären die Babys. Die hochschwangere Leihmütter, sie müssen auch mittlerweile in den Kellern, in Luftschutzkellern, im Untergeschoss die Babys zur Welt bringen. Das ist sehr schwierig. Irgendwo dort ist auch Evas und Rezas Sohn. Es soll ihm gut gehen. Wir sind eigentlich jetzt machtlos und wir wissen nicht genau, wie wir vorgehen müssen, um unser Kind abzuhauen. Schaffen wir das. Jeden 2. Tag bekommen sie eine Mail mit Fotos. Die Agentur stellt regelmäßig Videos ins Netz. Sie glauben daran, dass sie echt sind, dass ihr Sohn dabei ist. Mit 30 anderen Babys soll er sich gerade in einer Kellerwohnung befinden, am südwestlichen Rand von Kiew. Genau dorthin sollen die russischen Truppen unterwegs sein, um die Hauptstadt ganz einzunehmen. So, hier hast du noch. So viel eingekauft. Einige Sachen sind so wirklich zu klein. Ja, das ist zu klein für ihn. Das ist so niedlich. Aber er ist gewachsen. Da muss ich wirklich die Sachen spenden. Die Leihmutterschaft war der letzte Ausweg für sie. Einmal hatte Eva eine Fehlgeburt. Sie ist 44, ihr Mann 46. Sie stammt aus Polen, er aus dem Iran. Sie sind seit über 20 Jahren in Deutschland verheiratet. Wir haben so viel getan, um ein Kind zu bekommen. Ich habe mehrmals probiert, eigentlich schwanger zu werden, auf natürliche Art und auf künstliche Art. Und das ist auch große Belastung für den Körper, aber auch für mich psychisch. Mehrere künstliche Befruchtungen ohne Erfolg. Wir haben auch an Adoption gedacht. Das war auch sehr schwerer Weg. Da wurde uns eigentlich gesagt, das dauert ungefähr 5 bis 10 Jahre. Deswegen für uns war wichtig eigentlich, dass wir in kurzer Zeit eigentlich ein Baby bekommen. Und das war in der Ukraine möglich. Es gibt nur wenige Länder weltweit, die Leihmutterschaft erlauben.
Die Ukraine gilt als besonders liberal und preiswert. Paare können sich Eizellspenderinnen und Leihmütter sogar aussuchen, auch das Geschlecht des Kindes. In Deutschland ist das alles verboten. Eva und Reza haben sich für Biotexcom entschieden, die größte Agentur in der Ukraine. Und wir waren in Kiew im Mai. Da wurden die Samen zu einfrieren. Wir haben 3 gesunde Embryonen gehabt und die haben uns gefragt, ob wir auch mit Zwillingen zufrieden wären oder Drillinge oder Vierlingen. Und ich habe mir gedacht, ist egal, bitte die 3 Embryonen implantieren lassen, weil die gesund sind. Die Leihmutter ist dann mit einem Embryo schwanger geworden. 70.000 € hat die Leihmutterschaft gekostet. Das war nicht für mich auch einfach, meine Frau so traurig zu sehen. Sie war nicht glücklich, habe ich gemerkt, dass ihr etwas fehlt. Und ich wollte, dass sie auch glücklich ist und bin ich auch dann diesen Weg gegangen. Ich fühle mich leer, dass hier einfach zu Hause zu ruhig ist. So, ich finde, das Kind ergänzt mein Leben. Dass er ein Teil von Familie sein muss. Und ohne Kind wollte ich nicht leben. 2 Tage sind vergangen. Die Lage in der Ukraine spitzt sich zu. Korrespondenten von der Welt berichten erneut von Toten. Gestern die erschreckenden Bilder einer zerbombten Geburtsklinik. Eine manipulative Lüge, sagten die westlichen. Guck, das ist die Klinik. Die russischen Truppen haben Mariupol eingenommen. Ich bin wirklich entsetzt. Ich habe selbst Angst, dorthin zu fahren. Wer weiß, wie lange wir noch hier warmes Wasser haben, was zum Essen, ob wir noch genug Reserven haben. Ja. Alles ist so unsicher. Unablässig postet die Agentur in sozialen Netzwerken Videos zur Beruhigung. Hier zeige ich Ihnen unseren Luftschutzbunker. Eva und Reza wurde aber gesagt, dass ihr Baby in einem Keller sein soll. Hier befinden sich Regale mit Lebensmitteln, sowie Geschirr, Servietten, Windeln und alle notwendigen Babysachen. Im Moment sollen 7 Babys allein von deutschen Wunscheltern im Keller sein. 3 wurden schon abgeholt. Jeden Tag wird mindestens ein Baby zur Welt kommen, bei uns mindestens. Die Babys bleiben mit den Babysitterinnen. Es gibt Babysitterinnen, die auch ihre Familien haben, aber sie bleiben mit diesen Kindern, weil diese Kinder halt eine Betreuung brauchen. Wer kann ihnen genauere Informationen geben? Im Netz erfahren Sie, dass die Stuttgarter Organisation STELP immer noch Hilfsgüter in die Ukraine transportiert. Gründer Serkan steht vor seiner nächsten Tour nach Kiew. Was euch natürlich bewusst sein muss, ist natürlich, ihr seid mitten im Krieg. Also da kann alles passieren. Wir wissen von Flüchtenden, die während der Flucht erschossen wurden. Wir wissen aber auch von Flüchtenden, die sich in einen Bus gesetzt haben und super sicher bis nach Lemberg gekommen sind. Lemberg oder Lviv ist die westlichste Großstadt in der Ukraine, etwa knapp 100 Kilometer von der polnischen Grenze entfernt. Können wir einfach einreisen in Lemberg? Ist das möglich durch die Grenze? Einfache Einreise ist kein Problem. Raus ist die Situation eine andere, weil es Zehntausende Menschen aktuell gibt, beziehungsweise Hunderttausende Menschen. Also es gibt Leute, die raus wollen und 3 Tage in einem eiskalten Auto sitzen. Man kann das Auto nicht anlassen, weil Benzinmangel herrscht. Das heißt, man sitzt dann wirklich 2, 3 Tage und Nächte im Auto fest. Ja, ich muss sagen, Serkan bekommt fast täglich Anfragen von anderen deutschen Wunscheltern, die wollen, dass ihr Baby zu ihnen kommt. Ich hatte Anrufe von Eltern, die gesagt haben, diese Leihmutter soll sofort einen Kaiserschnitt machen, wir möchten unser Baby, die Situation spitzt sich zu, wir haben dafür bezahlt und wir möchten jetzt das Baby. Ich bin wirklich erschrocken. Es tut mir leid für die Leihmamas und auch für die Kinder. Ich habe nicht gedacht, dass die so weit eigentlich gehen können. Der Krieg nimmt an Härte zu. Seit 4 Tagen haben sie nichts Neues von ihrem Kind.
Die Geburtsklinik ist telefonisch nicht erreichbar. Die Betreuerin antwortet nicht. Sie haben zwar eine Adresse, wo ihr Sohn sein soll, aber keine Gewissheit. Da plötzlich ein neues Video, das die Agentur im Netz gepostet hat. Eine Militärorganisation holt Babys mit dem Chefarzt aus einer Geburtsklinik. Oh nein, er weint. Die Klinik hatte ihnen geraten, auch so einen Sicherheitsdienst zu beauftragen und damit in die Ukraine einzureisen, um ihr Kind abzuholen. Wir müssen uns langsam beeilen. Ja. Jeden Tag verlieren wir an der Zeit. Das Kind hat noch keine Papiere. Nach deutschem Recht gehört es der Leihmutter. Sie muss Rezas Vaterschaft erst noch anerkennen und auf das Kind verzichten. Sie haben mehrfach das Auswärtige Amt angeschrieben. Endlich eine Antwort. Wir können Ihnen daher leider nur bedingt helfen, was wir sehr bedauern. Das Amt will erst von ihnen genaue Angaben zu Leihmutter und Baby, damit es einen Pass ausstellen kann. Mich macht das traurig, ja. Weil ich habe mehr Hilfe erwartet. Wir haben unser Kind nicht mal gesehen und soll mal Augenfarbe schreiben. Ich meine, wenn das ein Notfallpass ist, dann muss ganz einfache Formulare geben. Name von mir, meine Ausweisdokumente, von der Leihmutter und wo das Kind zur Welt gekommen ist. Und nicht die ganze Dokumente und Bücher hier auszufüllen, wo wirklich jetzt jede Minute zählt. Im Moment kommen sie nicht weiter, aber sie haben alles andere für das Baby schon vorbereitet. Ich habe Milchpulver, ich habe erfahren von der Managerin, dass er Humana 1 nimmt. Er nimmt diese Prämilch nicht. Die Kinder werden nicht gestillt, weil das ist verboten. Weil die Leihmamas dürfen keine Bindung zu dem Kind haben. Es ist auch so, dass nach Geburt meistens die Leihmamas sehen die Kinder nicht. Ich habe ein bisschen größere Sachen. Sie wissen nicht, wer die Leihmutter ist. Die Agenturen verhindern den persönlichen Kontakt. Das ist vertraglich geregelt. Eva würde alles tun für ihr Kind und die Papiere. Ich würde auf jeden Fall die Leihmama mitbringen und die Kinder von ihr, auch sie. Ich weiß, der Ehemann, ob sie ist alleinstehend, weiß ich nicht. Aber wenn sie Ehemann hätte, würde ich auch mitnehmen. Ich würde die ganze Familie aufnehmen. Oma, Opa, Uroma. Die ganze Familie. Währenddessen macht die Agentur in Kiew weiter. Befruchtet Eizellen, implantiert Embryonen. Der Krieg konnte sie nicht stoppen, prahlt Biotexcom im Netz. Die Leihmütter müssen laut Vertrag in der Ukraine gebären und bekommen 20.000 €. Wenn sie die Babys im Ausland zur Welt bringen, drohen ihnen Vertragsstrafen. Ein Kontakt zur Leihmutter könnte den beiden helfen. Ihnen fehlt auch noch die Geburtsurkunde vom Kind. Die Agentur will diese nicht für sie besorgen. Sie suchen Rat bei einem Spezialisten für Leihmutterschaft, Anwalt Marco Oldenburger. Die Erreichbarkeit ist sehr eingeschränkt. Die Kooperationsbereitschaft ist leider etwas defizitär. In den Verträgen mit den Leihmüttern ist alles genau geregelt. Keine Reisen während der Schwangerschaft, kein Sport, kein Sex. Der Anwalt berichtet, dass die Firmen im Moment auch die schwangeren Leihmütter daran hindern, zu flüchten. Ich finde es schon dramatisch, dass man einer Leihmutter, die die Möglichkeit hat, in der so und so vierten Schwangerschaftswoche zu ihren Wunscheltern nach Deutschland zu reisen, das versucht zu untersagen, indem man ihr sagt, ich drehe ihr den Geldhahn zu. Du kriegst kein Geld mehr von uns und wir drohen dir an, du kommst hier ins Gefängnis, wenn du das Land verlässt. Das ist etwas, was man in rechtlicher Hinsicht, wenn was passiert, durchaus mit einem Straftatbestand in Verbindung bringen kann. Der Rat des Anwalts: Sie sollen bei ihrer Agentur nochmals nachhaken, aber sie ist immer noch nicht zu erreichen. Ich habe Ihnen nur Nachricht gesagt. Über das Instagram-Profil von Sprecherin Maria haben sie endlich Glück. Wir möchten gerne unser Kind abholen. Ich brauche nur die Dokumente. Ja. Wir haben schon 3 Paare, die hier jetzt sind und sie konnten einreisen. Und das ist mutig. Mit dem Zug. Mit dem Zug? Sehr mutig. Okay. Mit dem Zug, ein Paar jetzt ist gerade mit dem Wagen unterwegs. Und das ist also diese Variante, da die in die Ukraine einreisen,
und dann persönlich beim Standesamt die Geburtsurkunde kriegen, weil für das Standesamt müssen sie leider persönlich im Standesamt sein. Anders geht es nicht. Kurz nach dem Gespräch finden sie eine Mail mit Pass und Daten der Leihmutter. Sie ist 33 Jahre alt. Zum ersten Mal sehen Eva und Reza sie. Als Ärztin weiß Eva genau, was die Frau auf sich genommen hat. Am besten will ich, dass diese Leiden von der Mutter auf mich übertragen, um zu erfahren, wie das ist, diese Erfahrung zu machen. Ich habe die Erfahrung nicht gemacht, aber sie schon. Ja. Deswegen, es wäre auch schön, mit ihr darüber zu sprechen, sich austauschen. Aber ich habe leider die Möglichkeit nicht. Ja. Es wird kalt dort. Da ist kalt. Musst du was Warmes mitnehmen? Ich habe im Auto. Sie haben sich entschieden. Sie machen sich auf den Weg in Richtung polnisch-ukrainische Grenze. Wir können nicht länger hier bleiben. Hier erreichen wir nichts. Und ich denke, wir erreichen mehr, wenn wir an der Grenze sind. Ich fühle mich hier so machtlos. Hast du nur diese eine Flasche? Ich brauche viel Thermoflaschen. Vielleicht bin ich 20 Stunden unterwegs. Ich habe 2. Und Und 3 habe ich. Ihr Plan ist, dass Reza mit dem Zug nach Kiew fährt. Er will das Kind alleine abholen, während Eva in Polen an der Grenze wartet. Alles, was er und sein Sohn für die Fahrt brauchen, muss in seinen Wanderrucksack passen. Mir wurde gesagt, dass viele Leute wandern über die Grenze, weil es lange Staus gibt und kommt man nicht vorwärts. Letzte 5 Kilometer muss ich zu Fuß rüberkommen. Deswegen nehme ich die entsprechenden Sachen mit. Geht. Es ist eine Reise in den Krieg. Auch Züge und Busse mit Zivilisten wurden schon beschossen. Was passiert? Ich weiß nicht, was auf mich zukommt. Vielleicht muss ich auf der Straße schlafen. Ja, weil ich fahre ja bis Hauptbahnhof rein, wenn überhaupt. Und ich soll das Kind dorthin bringen. Und dann warte ich, wann der nächste Zug wieder zurückfährt. Kann 2 Stunden sein, kann 10 Stunden, kann überhaupt keine Züge mehr geben, dass ich da bleiben muss. Das ist schwer, das ist sehr schwer für mich. Ja. Sie rechnen damit, dass sie eine Woche unterwegs sind. Aus Kharkiv und Mariupol meldeten die Behörden heute Dauerbeschuss. Auch für die Hauptstadt Kiew gibt es den Bericht nach wie vor, dass da russische Panzer und gepanzerte Fahrzeuge sich offenbar im Norden und Nordwesten der Stadt positionieren. Es ist lebensbedrohlich, was wir machen, aber wir nehmen das alles in Kauf. 13 Stunden Fahrt und über 1200 Kilometer bis zur ukrainischen Grenze liegen vor ihnen. Ursprünglich wollte Reza mit dem Auto bis nach Kiew durchfahren, aber dann hatte die Agentur ihnen gesagt, mit dem Zug sei es sicherer. 10 Stunden Fahrt sind vorüber. Sie sind mittlerweile in Polen. Trotz aller möglicher Komplikationen für Mann und Baby will Eva nicht mitfahren. Sie hat zu viel Angst. Der Krieg rückt immer näher. Was Krieg bedeutet, ja, das weiß ich schon. Habe ich 8 Jahre mitgemacht. Iran-Irak-Krieg. Ging 8 Jahre lang. Ja, das war schlimm genug. Er war damals noch ein Kind. Ich habe miterlebt, wie die Bomben gefallen sind auf unsere Häuser, auf unsere Köpfe. Zivilisten sind gestorben. Und die ganze Welt hat zugeguckt. Mit 8 Jahren haben ihn die Eltern dann zu Verwandten nach Deutschland geschickt, wo er aufgewachsen ist. Seiner Familie hat er verschwiegen, dass er vorhat, nach Kiew zu fahren. Der Krieg ist jetzt auch im Westen der Ukraine angekommen. In der Nacht wurden nordwestlich von Lwiw ein Militärübungsplatz und ein Flughafen beschossen. 35 Tote gab es. Ankunft in Przemyśl. Die polnische Stadt ist 100 Kilometer von dem Punkt entfernt, wo letzte Nacht die Bomben eingeschlagen sind. Am Hauptbahnhof kommen täglich mehrere tausend Menschen aus dem Krieg an. Von hier aus sollen noch Direktzüge nach Kiew fahren. Ein Helfer rät Reza von der Reise ab.
das machen. Warum? Ich habe Angst. Warum? Ich weiß nicht, ich habe Bedenken. Jetzt haben wir alles durchgesprochen und jetzt sagst du, gehen wir nicht, oder was? Weil nicht alle Züge fahren dorthin. Willst du nach Hause fahren? Nein. Na also. Ein Zug soll pro Tag noch in die Ukraine fahren. Um 15 Uhr. Reza will ihn nehmen. Aber der fährt direkt? Na gut. Bring mal Auto weg und dann. Yalla. Ich will nicht, dass du fährst. Einmal sagst du ja, einmal sagst du nein. Was ist los mit dir? Die wissen nicht selbst, was die denn sagen. Na, was hast du denn gedacht? Erste Klasse hier oder was? Ich bringe Auto um die Ecke, parke ich und dann fahre ich weg. Ist mir egal, was du machst hier. Sie haben noch nicht umgepackt für die Reise. Eva fährt kein Auto und hat noch keine Bleibe für die Nacht. Komm, ich habe keine Zeit. Reza lässt sich von seinem Plan nicht abbringen. Ich will nicht, dass du gehst. Tschüss. Nein. Was? Nein? Ja, dann muss es vorher überlegen, vor einer Woche, wo wir überhaupt damit angefangen haben. Ja, aber das ist eine ganz andere Situation hier und ganz andere zu Hause. Hier siehst du, was die Leute sagen. Du kennst kein Polnisch. Plötzlich fällt ihnen auf, dass sie die Agentur noch gar nicht informiert haben. Reza erreicht zufällig die Betreuerin auf Anhieb. Ich will heute zu euch kommen, das Kind abholen. Ich bin so gegen 12 Uhr da heute Nacht. Ist das möglich, dass ihr meinen Sohn bis zum Hauptbahnhof bringt? Sagst du wirst übernachten? Um wie viel Uhr kommen Sie? Das ist so gegen 23:50 Uhr oder so. Oder laut Plan. Es kann sein, dass später. Sagst du, du wirst übernachten? Ja. Also, und Sie kommen zum Bahnhof? Genau. Also, so spät können wir Ihren Sohn nicht zum Bahnhof bringen, weil bei uns in Kiew herrscht die Ausgehsperrstunde. Also, Dann gucke ich, ob vielleicht nehme ich den Zug später. Aber ich sag noch Bescheid, wenn ich losfahre, okay? 3 Stunden warten sie in der Kälte. Immer noch rückt Reza von seinem Plan nicht ab. Dann endlich, es geht zu den Gleisen. Mit ihnen wollen auch einige Geflüchtete in die Westukraine zurück. In der Zollhalle erfahren sie, der Zug fährt nach Odessa in den Süden. Es ist unklar, ob er in Lviv hält und es eine Umsteigemöglichkeit nach Kiew gibt. Für heute legen sie ihre Reisepläne auf Eis. Im polnischen Grenzland zur Ukraine finden sie noch ein Zimmer für die Nacht. Auch Deutsche sind in der Pension. Sie fahren täglich über die Grenze nach Lviv. Insulin bitte dahin. Der Berliner Knut Borowski gehört zu der Hilfsorganisation Taxi Service for Peace, einfach mal machen. Sie bringen täglich Medikamente, Spritzen und Geräte in ukrainische Krankenhäuser. Wie kannst du die Lage eigentlich in der Ukraine einschätzen? Die Leute sind schon verängstigt, die Angriffe kommen näher. Die Westukraine war ja bisher immer so noch ein bisschen außen vor. Ja, heute Nacht sind wieder Raketen eingeschlagen. Gab es direkte Luftangriffe in Lviv? Nicht direkt um Lviv rum. Wir haben für morgen Abend eine Nacht Hotel gebucht, direkt am Bahnhof. Wie sicher ist das, für eine Nacht da schlafen? Keine gute Idee. In meinen Augen nicht. Also rein aus militärischer Sicht würde ich sagen, das ist Blödsinn. Militär macht genau das, Flughäfen, Bahnhöfe, Schienen, alles um Infrastruktur zu zerstören und dazu gehört halt auch der Bahnhof. Sie treffen eine Entscheidung. Sie wollen sich an den Hilfskonvoi dranhängen und mit dem Auto über die Grenze nach Lviv fahren. Obwohl sie noch keine Papiere für ihren Sohn haben. Eva hat sich jetzt doch dazu durchgerungen, mit nach Kiew zu fahren. Immer am Checkpoint das Licht anmachen im Auto, damit die euch sehen. Ja. Nicht mit einem dunklen Auto ranfahren, nicht zu schnell ranfahren, Schritttempo. Ganz wichtig, die mögen das überhaupt nicht, wenn du zu schnell bist. Du musst immer mit Waffen konfrontiert sein, sie tragen alle Maschinengewehre. Okay. Also damit musst du halt umgehen können, jetzt muss man halt wissen. Die sind alle bewaffnet und zwar richtig. Okay. Die sind halt im Kriegszustand. Hals- und Beinbruch. Und mehr kann ich nicht sagen, passt auf euch auf.
Sie reihen sich in den Hilfskonvoi ein. Das Ziel: ein kleiner Grenzübergang in den polnischen Wäldern, den nur wenige kennen. Von hier aus sind es noch 130 Kilometer bis nach Lwiw. Sie schaffen es problemlos über die Grenze. Jetzt trennen sich die Wege. Eva und Reza fahren ohne den Konvoi weiter. In Lwiw haben sie sich mit anderen deutschen Wunscheltern verabredet, die auch ihr Baby in Kiew abholen wollen. Am Hauptbahnhof kommen derzeit Hunderte Geflüchtete aus Mariupol an. Zu viert steigen sie am Abend in den Zug nach Kiew. 12 Stunden soll die Fahrt dauern. Tatsächlich sind sie nach 7 Stunden da. Der Zug ist leer. Es ist 3:26 Uhr. Wir sind in Kiew angekommen. Hat alles gut geklappt? Ist ein bisschen kalt. Da unten sind bewaffnete Polizeibeamten. Sie verbringen die Nacht in der Wartehalle. Dann am nächsten Morgen auf dem Parkplatz vor dem Hauptbahnhof. Der Chefarzt der Klinik überbringt ihnen und dem anderen deutschen Paar ihre Babys. Oh mein Gott, er bewegt sich. Er bewegt sich. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Schatz. No. Oh. No. Oh. Okay. Oh, ja. Oh, das ist so winzig. Oh. Ja, mein Schatz. Ah, nicht. Oh Gott, er ist so winzig. Begehen. Sie wollen gleich den Zug zurücknehmen, aber es fährt keiner. Sie müssen in Kiew bleiben. In der Nacht gibt es zweimal Luftalarm, aber sie bleiben verschont. Die Nacht ist kurz, ihr Baby schreit ununterbrochen. Jo, was ist denn los noch wieder? Am nächsten Tag schaffen sie es im Zug zurück nach Lwiw. Dort hängen sie 2 Tage fest, bis sie auf dem Standesamt die Geburtsurkunde bekommen. An der Grenze zu Polen erhalten sie dann den Kinderpass vom Auswärtigen Amt. Die Leihmutter erkennt in einem Videochat auf dem Handy Rezas Vaterschaft an und verzichtet auf das Kind. Schwere Geburt, 1 Woche. Anstrengend, aber alles gut gelaufen. Wir sind noch ein bisschen müde, was ein bisschen. Wir sind ein bisschen angeschlagen. Wir haben geschafft. Unsere Anstrengung. Ja. Wieder zurück auf sicherem Boden. Vor dem Grenzübergang mussten sie nur 2 Stunden warten. Es waren kaum Flüchtende unterwegs. Sie hatten sehr viel Glück. Ich habe das schlimmer vorgestellt. Als sie dann meinen Sohn vorbeigebracht haben, ich war sehr glücklich und plötzlich war ich nicht mehr müde. Ja. Dann habe ich erst mal angefangen, ihn zu küssen, auf den Arm zu nehmen. Und Eva und ich waren wir total happy. Ursprünglich wünschte sich Eva eine Tochter. Beide können sich eine weitere Leihmutterschaft vorstellen, aber nicht in der Ukraine. Ich bin überglücklich. Wir haben unseren Sohn jetzt bei uns und wir werden jetzt probieren, die Zeit genießen, mit ihm mehr Zeit zu verbringen und vor allem die Zeit als Familie zu nutzen. Sie sind in Sicherheit. Zur gleichen Zeit sitzen in der Ukraine nur für Biotexcom 400 schwangere Leihmütter fest, die vor Ort neue Babys austragen müssen. Allein 50 für deutsche Wunscheltern.